New Glenn heiß auf zweiten Start. Schafft Blue Origin jetzt die Boosterlandung? Bahamas bremsen SpaceX-Landungen wegen Umweltbedenken. Phoenix 1 hebt ab. Europas erstes Rückkehrsystem testet Hitzeschild im Orbit. Die chinesische Mission Changzhou 20 bringt Zebrafische zur Raumstation. Ganz viele Löcher für das SpaceX Starship. Und Afrika hat mit der AFSA nun eine kontinentale Raumfahrtagentur. Das und noch mehr mit allen Hintergründen schauen wir uns heute an. Herzlich willkommen zu Senkrechtstarter, der Raumfahrtkanal im deutschen Sprachraum. Schön, dass ihr wieder mit dabei seid und wenn du zum ersten Mal hier bist, unbedingt abonnieren, damit du weitere spannende Entwicklungen in der Raumfahrt nicht verpasst. Wir beginnen nicht mit Starship, sondern heute blicken wir auf einen echten Herausforderer im Rennen der Schwerlastraketen, New Glenn von Blue Origin. Während SpaceX mit Starship noch an der Schwelle zur ersten operativen Mission steht, legt Blue Origin jetzt nach. Nach dem erfolgreichen Erststart der New Glenn direkt in den Orbit soll jetzt die zweite Mission folgen. Diesmal soll die Landung des R-Stufenboosters gelingen. New Glenn ist auf Wiederverwendbarkeit ausgelegt. Die erste Stufe der Rakete, ausgestattet mit 7 mächtigen BE-4-Triebwerken, soll nach dem Flug zur Erde zurückkehren und ähnlich wie SpaceX Falcon 9 mehrfach wiederverwendet werden. Mit einem imposanten Durchmesser von 7 Metern und einer Höhe von 95 Metern gehört New Glenn zu den größten und stärksten aktuell entwickelten Raketen überhaupt. Der Erststart, wie gesagt, noch nicht mit Boosterlandung. Dabei hätte der Auftakt kaum besser laufen können. Der Start selbst war nahezu bilderbuchreif. Die Trägerrakete, die brachte ihre Nutzlast, war nur eine Testnutzlast, mit weniger als 1% Abweichung ins Ziel. Ein exzellenter Wert für einen Erstflug. Am 24. April erreichte die New Glenn einen weiteren wichtigen Meilenstein. Ein 15 Sekunden langer Heißlauftest der Oberstufe für die kommende NG-2-Mission. Der wurde erfolgreich abgeschlossen. Dabei ging es nicht nur um einen simplen Betriebstest, sondern um eine gezielte Leistungssteigerung. Die beiden BE-3U-Triebwerke, die die zweite Stufe antreiben, die konnten laut CEO Dave Limp ihr maximales Schubniveau von bisher 78,5 Tonnen pro Triebwerk um jeweils knapp 1 Tonne steigern. Eine scheinbar kleine Änderung, aber mit großer Wirkung. Mehr Schub gerade in der Oberstufe, der bedeutet größere Nutzlasten und höhere Flexibilität bei der Missionsdurchführung. Für die Kunden von Blue Origin eröffnet sich so die Möglichkeit, schwere Nutzlasten oder komplexere Nutzlasten effizienter und direkter zu platzieren. Und mit der Internetkonstellation Kuiper, die unter anderem ja mit New Glenn gestartet werden soll, will Amazon ja direkt den First Mover Starlink herausfordern. Nach dem ersten erfolgreichen Flug der New Glenn im Januar richtet sich jetzt der Blick auf die nächste große Bewährungsprobe, den zweiten Start von New Glenn, voraussichtlich dann in den nächsten Wochen. New Glenn hat auf dem Papier schon jetzt beeindruckende Leistungsdaten und könnte den Platzhirsch Falcon 9 von SpaceX deutlich übertrumpfen. Wir bleiben dran und begleiten die Reise von New Glenn weiter, denn eins ist klar, die Zukunft der Raumfahrt, die braucht mehr als nur einen Champion. Am 20. April 2023, also genau vor 2 Jahren, da absolvierte SpaceX mit Booster 7 und Ship 24 den ersten voll integrierten Testflug des Starship-Systems. Der spektakuläre Start, der markierte damals den Beginn einer neuen Ära in der Entwicklung von wiederverwendbaren Schwerlastraketen. Mit dem ersten integrierten Testflug, dem Integrated Flight Test 1 oder kurz IFT-1, wagte SpaceX den Start des bislang größten und leistungsstärksten Raketensystems der Menschheit. In Boca Chica, Texas, hob um 13:33 Uhr UTC damals das erste vollständige Starship-System ab. Gestartet wurde der massive Super Heavy Booster 7 und die Starship Oberstufe 24. Der Moment des Abhebens damals war für mich spektakulär. Mit einem Rekordschub von rund 7.600 Tonnen übertraf das Starship-System spielerisch die legendäre sowjetische N-1-Rakete, die mit 4.700 Tonnen bis dahin schubstärkste Rakete. Der kolossale Schub der 33 Raptor ließ den Boden beben und hüllte die Starbase in Wolken aus Staub und Trümmern. Die gewaltigen Kräfte hinterließen sichtbare Spuren. Die Startinfrastruktur, die wurde schwer beschädigt. Der Beton unter der Rampe, der brach auf und umherfliegende Trümmerteile, die beschädigten die Umgebung. Das Ausmaß der Zerstörung, das wurde erst nach dem Flug klar. Schon kurz nach dem Liftoff hingegen zeigte sich ab, dass nicht alles nach Plan verlief. Einige der 33 Raptor-Triebwerke des Boosters, die fielen aus oder starteten erst gar nicht. Ein Brand in den Hydraulikaggregaten, der soll dann zum Ausfall mehrerer Flugsysteme geführt haben, der zu einem kompletten Kontrollverlust führte. Statt der geplanten sauberen Trennung zwischen Booster und Ship blieb die Kombination zusammen. Das automatische Flugabbruchsystem, das aktivierte, was aber nicht sofort zu einer Zerstörung führte. Schließlich endete der Flug in einer Explosion in rund 40 Kilometern Höhe. Trotz Sicherheitsbedenken, was hätte nicht alles schiefgehen können, und des spektakulären Endes bewerteten SpaceX und viele Experten den Flug als einen Erfolg. Das erklärte Ziel war es ja nicht, eine vollständige Mission zu absolvieren, sondern möglichst viele Daten unter realen Flugbedingungen zu sammeln. Genau das gelang. SpaceX gewann entscheidende Erkenntnisse über die Performance der Triebwerke, das Verhalten der Strukturen unter Belastung und die Wechselwirkung mit der Startrampe.
Aber dieser erste Testflug, der hatte natürlich ein Nachspiel. Die amerikanische Flugaufsichtsbehörde FAA, die leitete aufgrund der Explosion der vorzeitigen und des Trümmerregens dann eine Untersuchung ein. SpaceX musste dann 63 Korrekturmaßnahmen umsetzen, bevor weitere Starts genehmigt wurden. Dazu zählten unter anderem der Einbau eines Wasserschutzsystems unter der Startrampe und Verbesserungen am Flugabbruchsystem. Diese Maßnahmen, die wurden unter Hochdruck umgesetzt. Ein typischer SpaceX-Ansatz: schnell lernen, schnell verbessern. Die nächsten Monate zeigten dann, wie entschlossen SpaceX seine Vision verfolgt. Nur 7 Monate nach dem ersten Testflug hob am 18. November 2023 der zweite integrierte Testflug ab. Der Flug ging deutlich weiter. Diesmal gelang auch die Stufentrennung, ein Meilenstein für die Weiterentwicklung des Systems, denn es wurde auf eine heiße Stufentrennung umgestellt und für diesen Zweck mit dem Hot Staging Ring in Rekordzeit eine neue Hardware entwickelt. Obwohl beide Stufen am Ende verloren gingen, war der dramatische Fortschritt von Flug 1 zu Flug 2 unübersehbar. Verbesserte Steuerung, stabilisierte Triebwerksleistung und wichtige neue Daten. Der Testflug 1 hingegen, der steht so ein bisschen exemplarisch für den SpaceX-Mut, große Risiken einzugehen, um große Ziele zu erreichen. Der erste Testflug, der bewies, den unzähligen Kritikern des Programms zum Trotz, dass SpaceX mit den vielen neuen Ideen des Starships irgendwo auf dem richtigen Weg ist. Mittlerweile bezweifeln die wenigsten, dass Starship erfolgreich einen Orbit erreichen wird. Stellt sich nur die Frage, wann. Der erste Testflug IFT-1, der hat damals, wie gesagt, das Startpad komplett verwüstet. Aber die Schäden, die wurden dann von Start zu Start immer überschaubarer. Trotzdem wurde das Design des Starttischs für den neuen zweiten Startplatz B in der Starbase komplett überarbeitet. Neue Hardware-Elemente für das zweite Starship Startpad B wurden jetzt diese Woche geliefert, darunter das obere Mittelteil für die neuen Flammenabweiser und Standbeine für den Starttisch. Fun Fact: Laut einem Post auf Twitter von The Space Engineer hat das neu angelieferte Flutmodul für den Flammenabweiser von Pad B fast 16.000 Wasserauslassöffnungen. Damit dürfte es eine der löchrigsten Komponenten der gesamten Starbase-Infrastruktur sein. Ebenfalls besonders im Fokus standen die Woche die Chopsticks, also jene gigantischen Greifarme, die nicht nur das Stapeln von Booster und Chip übernehmen, sondern auch das Auffangen von Booster und zukünftig auch Chip möglich machen. Zuletzt wurden die Chopsticks auf Catch-Position gebracht und vermutlich Stresstests durchgeführt, indem dann die Sticks mit Hilfe der Hydraulik in Vibration versetzt wurden. Im Verlauf der letzten 2 Wochen kamen auch die neuen Hold-Down-Clamps für den Starttisch von Tower 2 in der Starbase an. Diese Halterarme, die sollen zukünftig das Starship vor dem Start fixieren. Damit rückt eine Inbetriebnahme des zweiten Startpads und Starship-Flugbetrieb mit höherer Frequenz und potenziellen Mond- und Marsflügen in denkbare Nähe. Explodierender Raketen und Trümmerregen auf Testflügen über der Karibik beherrschten ja die Starship-Berichterstattung in diesem Frühjahr. Die Regierung der Bahamas hat SpaceX jetzt aufgefordert, geplante Boosterlandungen für die Falcon-Raketen in ihren Gewässern vorerst auszusetzen. Hintergrund ist eine neue südöstliche Flugroute, bei der die R-Stufe der Falcon 9-Raketen nach dem Start auf einem Droneship mitten in einem Meeresschutzgebiet landen. Zwar hat SpaceX diese Route bereits erfolgreich genutzt, doch nun verlangen die Behörden auf den Bahamas umfassende Prüfung zur Einhaltung internationaler Umwelt- und Sicherheitsstandards. Wenn wir schon beim Thema Sicherheit sind, hast du auch genug von Spam-Anrufen, dubiosen SMS und einem überquellenden Werbepostfach? Willkommen im Club. Leider wird das Problem immer größer und dank KI auch immer perfider. Unsere Daten, die sind längst im Umlauf. Namen, Adresse, Vorlieben, Standortverlauf. Alles wird gesammelt, katalogisiert und von sogenannten Datenbrokern weiterverkauft. Diese Informationen, die landen dann bei Unternehmen, die gezielt auf dich losgehen mit Werbung, Tricks und im schlimmsten Fall sogar Betrug. Genau hier kommt Incogni ins Spiel. Incogni nimmt dir die Arbeit ab und ordnet in deinem Namen die Löschung deiner Daten bei Datenbrokern an. Darauf hast du nämlich ein Recht. Das Ganze läuft automatisch und regelmäßig im Hintergrund und mit meinem Code SENKRECHTSTARTER bekommst du 60% Rabatt auf den Incogni-Jahresplan. Diese nervigen Anrufe und Mails, die sind ja auch nur die sichtbare Spitze des Eisbergs. Viel schlimmer sind die unsichtbaren Risiken wie Identitätsdiebstahl. Je mehr Daten über dich im Umlauf sind, desto größer die Gefahr, dass sie in falsche Hände geraten. Incogni prüft kontinuierlich, ob neue Datensätze über dich auftauchen und fordert bei Bedarf deren Löschung an. Vollautomatisch, zuverlässig, effektiv. Du musst dich um nichts kümmern. Incogni übernimmt den gesamten Prozess für dich. Du lehnst dich zurück und deine Daten verschwinden. Wir kommen zu den Starts der vergangenen Woche. Bereits am Sonntag, den 20. April, startete von der Vandenberg Space Force Base eine Falcon 9 im Auftrag des US-Geheimdienstes. Die streng geheime Nutzlast NROL 145 wurde in eine polare Umlaufbahn gebracht. Die Boosterlandung, die gelang auf dem Droneship Of Course I Still Love You. Am Montag, den 21. April, brachte SpaceX mit einer Falcon 9 vom Kennedy Space Center aus Nachschub zur ISS.
Die 32. Cargo Resupply Mission von SpaceX beinhaltete neben wissenschaftlichen Experimenten auch Versorgungsgüter für die Besatzung. Der Booster landete erfolgreich auf Landezone 1 in der Cape Canaveral Space Force Station. Am Dienstag, den 22. April, hob eine Falcon 9 ebenfalls von der Cape Canaveral Space Force Station ab. Bei der Mission Bandwagon 3 wurden mehrere Kleinsatelliten in einem Mitflugprogramm transportiert. Die Boosterlandung gelang auf der Landezone 2 in unmittelbarer Nähe der Startrampe. Mit dabei auf Bandwagon die deutsche Firma Atmos Space Cargo. Die Rückkehrkapsel Phoenix 1, die hat nun ein starkes Signal für Europas Raumfahrtlogistik gesetzt. Am 22. April 2025, da startete die Kapsel an Bord der SpaceX Bandwagon 3 Mission in den niedrigen Erdorbit und testete dort unter realen Bedingungen ihre Schlüsseltechnologie, einen aufblasbaren Hitzeschild. Wie geplant wurde der Hitzeschild vor dem Eintritt in die Erdatmosphäre aktiviert. Die Landung erfolgte dann südöstlich der brasilianischen Küste. Durch eine kurzfristige Änderung der Flugbahn durch SpaceX erhöhte sich die Distanz zur Küste auf über 2000 Kilometer, weshalb Atmos aus logistischen Gründen auf eine Bergung verzichten musste. Der Fokus der Phoenix 1 Mission lag auf der Validierung des Designs. Phoenix 1 erreichte laut Atmos alle zentralen Missionsziele, darunter die Aktivierung des Systems im Orbit, die Übermittlung von Experimentaldaten und das erfolgreiche Entfalten des Schildes. Zwar konnten nicht alle Daten aus der letzten Flugphase empfangen werden, doch die ausgewerteten Informationen, die liefern laut Atmos jetzt schon essentielle Erkenntnisse für die Weiterentwicklung. Der Nachfolger Phoenix 2, unter anderem mit autonomer Rückflugsteuerung und größerer Nutzlastkapazität, der soll bereits 2026 starten. Am Donnerstag, 24. April, da startete von Jiuquan in China eine Langmarsch 2F mit der Mission Shenzhou 20. Die Mission brachte eine dreiköpfige Crew zur chinesischen Raumstation Tiangong. Die 3 chinesischen Astronauten, bitte entschuldigt meine Aussprache, Zhen Dong, Chen Zhonghui und Wang Li sind mit Shenzhou 20 mittlerweile an der Raumstation angekommen. Der Kommandant Chen Dong ist zum 3. Mal im All, seine Crew besteht aus Erstfliegern. Neben Routinearbeiten stehen auf der 6-monatigen Mission zahlreiche Experimente an. Ein besonderes Highlight sind biologische Untersuchungen mit Zebrafischen, Wasserlinsen und Plattwürmern, die die Auswirkung von Mikrogravitation auf Knochenabbau, Herzfunktion und Regeneration erforschen sollen. Bereits 2024 waren Zebrafische auf die Station gebracht worden. Weiter soll das Verhalten von aeroben Bakterien im All untersucht werden. Die Streptomyces-Bakterien, die sollen den Weg für die Gewinnung neuer Enzyme und Antibiotika aus dem Orbit eröffnen. In Kürze übernimmt die neue Crew von Shenzhou 20 dann das Kommando von der noch an Bord befindlichen Shenzhou 19 Langzeitbesatzung, deren Rückkehr zur Erde man aktuell für den 29. April plant. Apropos Rückkehr, der NASA-Astronaut Don Pettit ist zurück und schreibt Raumfahrtgeschichte. Am 20. April landete der NASA-Astronaut gemeinsam mit den russischen Kosmonauten Alexei Orvichny und Ivan Wagner nach 220 Tagen auf der ISS sicher in der Steppe Kasachstan. Es war der 70. Geburtstag von Don Pettit und das Ende seiner 4. Weltraummission. Mit nun über 590 Tagen im All ist Pettit nicht nur der älteste aktive NASA-Astronaut, sondern auch einer der erfahrensten. Neben seiner Hauptaufgabe, Zeit für wissenschaftliche Experimente und ISS-Betrieb, nutzte Pettit seine wenige Freizeit für spektakuläre Fotos, die er regelmäßig mit der Öffentlichkeit teilte. Wir gratulieren nachträglich und bedanken uns für die inspirierenden Fotos. Am Freitag, den 25. April, startete vom SLC 40 in Florida eine weitere Falcon 9 und brachte 23 Starlink-Satelliten ins All. Die Landung des Boosters erfolgte dann auf dem Droneship A Shortfall of Gravitas. Shortfall of Gravitas würde ich mal locker mit ein Mangel an Seriosität übersetzen. Na, den haben wir hier nicht. Das Senkrechtstarter zu dem Raumfahrtmedium im deutschen Sprachraum geworden ist, das verdanken wir alle den Senkrechtstarter Schutzengeln. Das sind ja alle Menschen, die den Kanal regelmäßig monetär unterstützen. Wenn auch du mithelfen möchtest, aktiv den deutschen Sprachraum für Raumfahrt zu begeistern, genau, unter dem Video ist ein Link zur YouTube-Kanalmitgliedschaft. Als kleines Dankeschön gibt's dann ja alle meine Videos vorab und ohne Werbung. Vielen, vielen Dank an alle Schutzengel und an alle, die es noch werden wollen. Apropos Geld, das bringt uns zum NASA SLS. Am 22. April, da wurde das 7. von insgesamt 10 Segmenten des neuen mobilen Startturms ML2 im Kennedy Space Center installiert. Der Tower, der soll die nächste Version des Space Launch System SLS Block 1B unterstützen. Der Turm, der ist 6 Meter höher als der aktuelle Startturm für das SLS von Artemis 1 bis 3. Der Generalinspektor der NASA, der schätzt die Kosten des zweiten Turms auf 2,7 Milliarden Dollar. Ursprünglich war man von 383 Millionen Dollar ausgegangen. Das bringt den Hauptauftragnehmer Bechtel regelmäßig in die Kritik. Wo wir beim Thema Mond sind,
Die ESA setzt auf innovative Wege der Mondforschung, diesmal direkt am Gamepad. Die Hochschule Darmstadt und die ESA haben das Spiel Impact entwickelt, das reale Wissenschaft mit Gaming verknüpft. Spieler bauen darin eine Mondbasis und kartieren dabei echte Krater. Ein wertvoller Datensatz, der genutzt wird, um eine KI für sichere Mondlandung zu trainieren. Mit Hilfe von Crowdsourcing entsteht so eine umfangreiche Kraterdatenbank, die entscheidend sein kann für künftige Landeplatzanalysen. Das Spiel Impact ist kostenlos auf Steam und im Google Play Store verfügbar und zeigt, wie Raumfahrtforschung auch spielerisch neue Horizonte erschließen kann. Stichwort Gamification. Die indische Raumfahrtagentur ISRO hat mit ihrer SpaceX-Mission einen wichtigen Technologiesprung vollzogen. Ich hatte bereits über das erfolgreiche Docking zweier Satelliten Anfang des Jahres berichtet. Nun übertrugen die beiden Satelliten dabei erstmals im Orbit Energie von einem Satelliten zum anderen. Ein entscheidender Test für die Zukunft orbitaler Wartungs- und Betankungsmissionen. Das präzise Ankoppeln der beiden Raumfahrzeuge demonstriert Indiens wachsende Kompetenz im Bereich der autonomen Raumfahrtoperationen. Mit der SpaceX-Mission zeigt ISRO, dass sie technologisch zunehmend auf Augenhöhe mit internationalen Raumfahrtnationen agieren. Diese Fähigkeiten, die sind nicht nur essentiell für Versorgungsflüge und Crew-Missionen, sondern auch für ein wirtschaftliches, tragfähiges Satellitenservice-Ökosystem im All. Aber nicht nur Indien hat die Bedeutung der Raumfahrt erkannt. Mit der offiziellen Gründung der afrikanischen Raumfahrtagentur AFSA nimmt ein neuer globaler Raumfahrtakteur Gestalt an. Die Agentur, die vereint erstmals alle 55 Mitgliedstaaten der Afrikanischen Union unter einem gemeinsamen Raumfahrtziel. Ihr Hauptsitz, der liegt in Ägypten, einem Land mit jahrzehntelanger Raumfahrtgeschichte. Bereits 1998 startete Ägypten den ersten afrikanischen Satelliten überhaupt ins All. Seitdem zogen 18 weitere afrikanische Länder nach mit insgesamt 63 Missionen. Wird noch ein paar Jahre dauern, bis ein afrikanisches Land mit eigenen Raketen Satelliten ins All befördern kann. Kommen wir erstmal zu den Starts der kommenden Woche. Uns erwartet eine volle Woche. 10 Raketenstarts stehen weltweit auf dem Plan. Ein beeindruckender Mix aus Kommunikation, Erdbeobachtung und Technologiedemonstration. Wenn die News am Sonntag, den 27. April erscheinen, will Firefly von Vandenberg starten. Die Mission dient der Demonstration von Alpha als kommerzieller Träger und bringt mehrere kleine Nutzlasten ins All. Ebenfalls am Sonntag soll in China eine Langer Marsch 3BE vom Xichang Satellite Launch Center abheben. Zur Nutzlast gibt es keine gesicherten Informationen. Ein 4. Start ist noch für Sonntag geplant. Von Vandenberg soll eine Falcon 9 mit Starlink-Satelliten abheben. Die Landung des Boosters ist auf dem Drone-Ship Of Course I Still Love You geplant. Gleich am Montag, den 28. April, bringt SpaceX weitere Starlink-Satelliten ins All. Gestartet wird vom SLC-40 in Cape Canaveral. Die Boosterlandung ist auf dem autonomen Droneship A Shortfall of Gravitas im Atlantik vorgesehen. Am Montagabend startet Chinas Schwerlastrakete Langer Marsch 5B vom Wenchang Space Launch Site. Erwartet wird eine größere LEO-Satelliten-Internet-Nutzlast. Am Dienstag, den 29. April, soll eine Atlas V mit den ersten Kuiper-Satelliten von Amazon starten. Ziel ist der Aufbau eines Konkurrenzsystems zu Starlink. Auch am Dienstag startet Arianespace mit einer Vega-C, die ESA-Mission Biomass vom Guyana Space Center. Der Satellit soll die globale Verteilung von Biomasse erfassen und damit Klimamodelle verbessern. Am Donnerstag, 1. Mai, startet SpaceX erneut Starlink vom SLC-40 in Cape Canaveral. Die Landung des Boosters ist wieder auf dem autonomen Droneschiff A Shortfall of Gravitas vorgesehen. Den Abschluss der Woche macht voraussichtlich ein weiterer Starlink-Flug. Diesmal von Vandenberg in Kalifornien. Die Landung der Erststufe ist auf dem Droneschiff Of Course I Still Love You im Pazifik geplant. Tu was gegen die Verbreitung deiner Daten. Mit dem Code Senkrechtstarter sicherst du dir 60% Rabatt auf den Jahresplan von Incogni. Ich hoffe, die Raumfahrt-News haben dir wieder gefallen. Wenn ja, den Like nicht vergessen. Wenn du es noch nicht gemacht hast, Abo dalassen gerne. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Immer schön senkrecht bleiben. Dein Mo.